Herzlich willkommen. Jetzt muss ich schnell auf die Uhr schauen. Wir sind dort. Dort muss ich fertig sein. Gut. Darum schauen wir diese Sachen gar nicht gross anschauen. Wenn ihr wollt und nähere Informationen zu bekommen von der Christlichen Ostmission, geht doch auf die Homepage www.ostmission.ch. Dort könnt ihr euch durchklicken durch alle Projekte. Ihr habt Fotos von den Mitarbeitern und ihr bekommt auch noch etwas mit von unserer Projektarbeit. Projektarbeit, die wir gliedern auf 3 von diesen Säulen. Wir bauen auf durch Bildung und Gewerbeförderung, wir schützen vor Menschenhandel und wir helfen in Notsituationen und Katastrophen. Aber uns interessiert ja heute eigentlich die Aktion Weihnachtspäckli. Bevor wir eintauchen, ganz kurz zu mir und meiner Familie, zu unserer Familie. Entschuldigung, Hochdeutsch. Danke vielmals. Hochdeutsch. Du hättest so machen müssen. Genau. Also, das ist eben unsere Familie. Sie sehen hier unsere 3 Söhne mit unseren Schwiegertöchtern und unseren Enkelkindern. Das ist ein Platz, an dem ich zur Ruhe kommen darf. Das ist ein Platz, in dem ich Kraft schöpfen kann und wieder meine Batterien füllen kann für diese Arbeit, die ich auch heute Morgen hier bei Ihnen tun darf. Die Aktion Weihnachtspäckli ist riesig gewachsen. Wir haben ungefähr 1995 angefangen mit dieser Aktion. Damals haben wir 7000 Weihnachtspakete gesammelt. Vor diesen knapp 30 Jahren weiß zufälligerweise jemand, wie viele Weihnachtspakete letzte Saison gesammelt wurden. Es gibt keine Benotungen. Sie müssen auch nicht nachsitzen, wenn Sie falsch liegen. Was denken Sie? Waren es mehr als 7000 oder waren es weniger? Es waren mehr. Ja, wie viel mehr? Ganz nah dran, mit 120.000 ganz nah dran. Das hatten wir mal. In der Zwischenzeit sind wir etwas weniger. Es hat sich eingependelt nach Corona. Da kommen wir dann später noch drauf. Ich muss Sie enttäuschen, wir sind keine reinrassige Weihnachtspaketmission. Wir arbeiten auch das ganze Jahr durch in diesen Ländern, in denen wir diese Weihnachtspakete verteilen, und zwar auf verschiedenen Säulen mit verschiedenen Projekten. Eines davon ist zum Beispiel in Moldawien beheimatet. Wir lassen Winterstiefel herstellen für Kinder aus bedürftigen Familien, damit sie auch im Winter in die Schule gehen und wichtige Sachen, wichtige Dinge lernen. Dieses Mädchen, das war ein Bild, das wir im September gemacht haben, also kurz vor dem Winter. Deshalb hat sie noch so ein T-Shirt an. Also sie hat noch nicht gefroren und mit diesen Schuhen wird sie ganz bestimmt auch warme und trockene Füße haben, wenn sie in die Schule geht. Lebensmittel. Was Sie hier sehen, ist eine Familie, die sich selber nicht Lebensmittel kaufen kann, nicht genügend Lebensmittel kaufen kann. Es ist eine Familie, die aus einer großen Armut stammt. Den Eltern ist es nicht gelungen, diese Armut hinter sich zu lassen. Sie haben keinen Beruf gelernt. Sie müssen diese Arbeiten annehmen, die ihnen angeboten werden. Das ist im Moment nicht wahnsinnig viel in Moldawien, weil es wirtschaftlich nicht vorwärts geht. Und aus diesem Grund unterstützen wir Familien mit Lebensmitteln, wenn sie sich die genügend Lebensmittel eben nicht leisten können. Wie diese Familie hier in Moldawien, irgendwo in der Mitte von Moldawien. Und natürlich sind sie hier wegen den Weihnachtspaketen. Und das sieht man auch. Dieser Junge trägt sein Weihnachtspaket, seine Schwester ebenfalls. Aber er trägt noch etwas anderes. Wenn Sie auf seinen Kopf schauen, können Sie lesen, Feuerwehr Worb. Und da möchte ich eben das Fenster öffnen zu unserer Kleidersammlung. Wir sammeln in der ganzen Schweiz Kleider und Schuhe in einem guten, in einem sauberen Zustand und transportieren diese dann und geben sie in den Ländern Moldawien, Ukraine und Weißrussland gratis an bedürftige Menschen ab. Also wir schenken den Kleidern eigentlich ein zweites Leben, ein sinnvolles zweites Leben. Wir werden diese Folie durch diese Präsentation noch ein paar Mal sehen, weil ich mir überlegt habe, wie mache ich euch die Wichtigkeit der Aktion Weihnachtspaket und auch der anderen Projekte in Moldawien, wie mache ich euch das klar? Und deshalb die Frage immer zu verschiedenen Aspekten in der Aktion Weihnachtspakete, was wäre, wenn es die Aktion
nicht gäbe, wenn wir in diesen Ländern nicht tätig wären, wenn es hier in der Schweiz keine Menschen gäbe, die unsere Projekte unterstützen, in welcher Art und Weise auch immer. Ich habe mir hier erlaubt, diese Jugendlichen, diese Schüler in Klosters auf das Foto in diese PowerPoint einzufügen. Das sind Jugendliche, also Schüler und Schülerinnen, die mir helfen, in Klosters ungefähr 400 Pakete abzuholen. Sie helfen mit einladen. Sie helfen dann auch, wenn die Witterungsverhältnisse etwas schwierig sind, mich wieder auf die Hauptstraße zu schieben. Und jedes Mal, wenn ich dort auch einen Erlebnisbericht halten darf, erinnern Sie sich genau an diese Szene. Und ich weiß, dass ich auch heuer wieder viele Weihnachtspakete hier in Embrach bei der Migros vorne holen darf. Stellen Sie sich mal vor, was das bedeuten würde hier in Embrach, wenn es die Aktion nicht mehr gäbe. Ich glaube, es würde recht langweilig. Könnte ich mir jetzt vorstellen, weil immer wenn ich hinzufahre, sehe ich viele Kinder, viele engagierte Eltern, die Weihnachtspakete machen und die mithelfen beim Einladen. All das würde verloren gehen, wenn wir diese Aktion hier in der Schweiz nicht haben dürften. In diese Länder gehen die Weihnachtspakete jedes Jahr: Albanien, Kosovo, Serbien, Rumänien, Moldawien, Ukraine und nach Estland. Das war letztes Jahr das allererste Mal, dass Estland auch Weihnachtspakete bekommen hat, weil wir aus politischen Gründen nicht nach Weißrussland fahren konnten. Weißrussland ist dieses Gebiet hier. Und wir hoffen, dass es möglich sein wird, in diesem Jahr auch wieder nach Weißrussland Weihnachtspakete zu bringen, weil die Bevölkerung auch dort sehr stark am Leiden ist, auch von den Auswirkungen des Krieges. Und nun möchte ich Sie mitnehmen in diese Bilder, die immer entstehen in dem knappen Zeitfenster von Guten Tag, wir kommen aus der Schweiz, wir bringen Weihnachtspakete. Und wenn dann das Kommando kommt, jetzt dürft ihr auspacken, bis zu dem Zeitpunkt, an dem alles, was ausgepackt wurde, betrachtet worden ist, in dieses Zeitfenster möchte ich euch gerne mitnehmen. Und noch einmal hinweisen: Wenn ihr euch nicht einsetzt in der Aktion, dann müssten wir nichts organisieren. Wir müssten keine Druckmaterialien organisieren, wir müssten keine Verteilaktionen organisieren, wir müssten den Weihnachtspaketen nicht nachreisen und dann die Lebensgeschichten der Menschen kennenlernen. Wir wären aber heute Morgen auch nicht anwesend, um Ihnen diese Bilder zeigen zu dürfen. Mit anderen Worten, das ist euer Verdienst, dass ich heute Morgen hier sein kann und euch diese Bilder zeigen darf. Und deshalb ein herzliches Dankeschön für euer Mithelfen, Mittragen. Ich freue mich wirklich schon, wieder hier sein zu dürfen und eure Weihnachtspakete abzuholen. Das schauen wir gar nicht an. Wenn ihr Fragen habt betreffend den Weihnachtspaketeinhalt, geht bitte auf Esther zu, die kennt sich aus, die weiß alles bis ins kleinste Detail, die weiß höchstwahrscheinlich sogar ein bisschen mehr als ich, weil sie ist schon unglaublich lange dran an der Aktion Weihnachtspakete. Sie ist eine Koryphäe, würde ich mal sagen. Hier. Das ist ganz wichtig noch, dass wir ganz kurz erwähnen. Bitte kein Fleisch, keine Medikamente und bitte auch keine abgelaufenen oder angebrochenen Waren einpacken. Wir haben sehr strenge Zollvorschriften, die müssen wir einhalten beim Grenzübertritt, und wenn solche Dinge auftauchen bei einer Stichprobe, dann bekommen wir wirklich große Probleme. Und diese Probleme möchten wir gerne vermeiden, weil wir ja auch Transporte haben mit Kleidern durch das Jahr hindurch. Und da würden wir diese Vertrauensbasis, die wir in der letzten Zeit aufgebaut haben, ganz stark stören. Darum deshalb bitte haltet euch an die an die Vorgaben, was in die Weihnachtspakete gepackt werden sollte. Susi, meine liebe Frau, ist immer sehr tatkräftig in der Aktion Weihnachtspakete involviert. Sie ist zuständig mit den Päckli-Frauen bei uns im Keller.
der ist geheizt, brauchen Sie keine Angst zu haben. Pakete, die wir an den Transportbasen aussortieren, weil sie von der Größe und vom Gewicht her nicht dem Inhalt entsprechen können, die sortieren wir dann ganz fein säuberlich aus. Ich kann euch beruhigen, das ist hier in Embrach wirklich noch nie passiert. Und die aussortierten Pakete gehen dann nach Worb zurück und dort macht Susi mit ihren ehrenamtlichen Mitarbeitern aus einem Paket vielleicht, aus 2 Paketen vielleicht ein gutes, aber uns ist sehr, sehr wichtig, dass es gute Weihnachtspakete sind mit guten Inhalten. Das sind Dinge, die wir in solchen Weihnachtspaketen ab und zu sehen. Oben links etwas, das seit 2019 abgelaufen ist aber letztes Jahr entdeckt worden in einem Weihnachtspaket. Dann haben wir in der Mitte ein Weihnachtspaket. Sie wissen vielleicht, was in ein Weihnachtspaket eingepackt werden sollte. Ich finde es persönlich etwas lieblos und schon fast ein wenig entsorgen von dieser Plastikschnur, die man sonst vielleicht nirgendwo brauchen kann. Eine halbe Flasche Shampoo, gebrauchte Zahnbürsten, ein Handschuh, der eigentlich kaputt ist, den man wegschmeißen könnte. Und unten in der Mitte sehen Sie noch ein Erwachsenenpaket. In einem Erwachsenenpaket erwarten wir 4 Kilogramm Grundnahrungsmittel, also 1 Kilo Reis, 1 Kilo Teigwaren, 1 Kilo Mehl, 1 Kilo Zucker. Und das merkt man, dass man auch mit viel Reindrücken diese 4 Kilo gar nicht hineinbringt. Darum deshalb noch einmal den Aufruf an Sie, bitte packen Sie Weihnachtspakete, wie wir sie gerne möchten, anhand der Einpackliste. Was wäre, wenn wir keine Menschen hätten, keine ehrenamtlichen Mitarbeiter vor Ort, um diese Weihnachtspakete genau den richtigen Menschen zum richtigen Zeitpunkt bringen zu können? Das, was Sie hier sehen, ist ein Tageszentrum, das wir betreuen im Rahmen von Wir Kinder von Moldawien. Das sind alles Menschen, die sich einsetzen in ihrem Dorf für die Kinder. Und diese Kinder sind, wir werden dann noch ein Beispiel sehen, die haben keine große Zukunft. Das gibt ein Abdriften in Prostitution, Kriminalität. Sie haben keine großen Zukunftsaussichten. Und hier in diesen Kinderzentren werden sie betreut, bekommen sie mit, dass sie geliebt werden, dass Gott sie liebt, dass es Strukturen geben kann in ihrem Leben und sie so fähig werden, mit diesen Strukturen eine Zukunft zu schaffen, die sie selber gestalten können. Ein ganz wichtiges Projekt, ganz wichtige Mitmenschen, die selber auch immer wieder mit großen Herausforderungen konfrontiert werden. Auch sie kämpfen ums Überleben. Jede dieser Frauen sagt uns, leben kann man in Moldawien nicht. Hier geht es immer ums Überleben. Und ich hoffe, dass es mir gelingt, im Verlauf dieses Erlebnisberichtes Sie da mitzunehmen in dieses Überleben. Auch hier wieder ein Pastor in der Mitte dieses Bildes, das ist Michael. Er hat uns erklärt, dass er bis und mit 16 eigentlich jeden Mist, jeden Kabis, den er machen könnte, auch tatsächlich gemacht hat. Immer und überall war er dabei und hat sich mit 16 dann bekehrt. Mit 18 ist er eingetreten in eine theologische Fakultät, hat dort Theologie studiert und ist seit 6 Jahren Pastor in dieser Gemeinde. Und ein ganz genialer Pastor, weil er weiß, wie die Kinder in Moldawien normalerweise groß werden, ohne große Zuwendung von Erwachsenen. Und er weiß, wie man mit diesen Kindern umzugehen hat, wie man sie mitnehmen kann, wie man sie begeistern kann, wie dass man sie aufbauen kann. Und das macht er ganz, ganz hervorragend, wie viele andere Pastoren im Projekt Wir Kinder von Moldawien auch. Und auch diese Menschen, das ist Vlad, der Pastor auf der linken Seite, auch diese Menschen helfen uns mit, weil sie in ihrem Dorf die Situationen der Familien genau kennen, zu entscheiden, wer das ein Weihnachtspaket bekommt oder eben nicht. Und er hat uns mitgenommen zu einem moldawischen Tee, Nachmittagstee. Wenn Sie eingeladen werden zu einem Nachmittagstee in Moldawien, ist es ungünstig, wenn Sie ein Frühstück gehabt haben. Es ist absolut suboptimal, ein Mittagessen eingenommen zu haben und Sie brauchen ganz bestimmt kein Nachtessen mehr. Weil was da auf dem Tisch landet, von salzig über süß, dann wieder zurück auf salzig und wieder auf süß,
das ist ganz enorm. Was mir aber an diesem Besuch am besten gefallen hat, ist, dass Mihai uns nach Hause genommen hat und dann kommt eine seiner Töchter, die war ungefähr 13 Jahre alt, hat einen Stapel Teller in der Hand, stellt sie ihm direkt vor den Tisch, während er am Diskutieren war mit uns und über seine Gemeinde und sagt zu ihm, Papa, die Teller sind hier, könntest du diese bitte verteilen? Normalerweise macht das ein Mädchen in Moldawien in keiner Art. Normalerweise sagt der Vater, wie es geht, wie es zu handhaben ist in der Familie. Und das war ein ganz, ganz tolles Bild zu sehen, wie er diese Teller genommen hat und während dem Diskutieren die Teller immer weitergereicht hat. Und genau das, denke ich, ist auch das Ziel, den Menschen, den Kindern weiterzugeben, dass sie etwas können, dass sie geliebt sind, dass sie in diesem Verbund eine wichtige Persönlichkeit sind. Etwas, das mich wirklich sehr, sehr gefreut hat. Ja, und dann sind natürlich die Veranstaltungen, an denen wir hinfahren dürfen und wir werden eingeladen zu einem Krippenspiel, zu Gedichten, zu Vorträgen oder Vorlesen aus der Bibel. Alles wunderbar. Und wenn Sie hier sehen, wie die Kinder angezogen sind, dann überlegen Sie sich vielleicht, wieso bekommen die Weihnachtspakete? Ich möchte betonen, das ist wieder so ein Kinderzentrum und die Kinder wissen, dass sie heute ihr Weihnachtspaket bekommen und das wiederum bedeutet, sie möchten so schön wie irgend möglich angezogen sein. Also das, was Sie hier sehen, ist die beste Auswahl an Kleidern, die sie haben. Und ein Großteil davon eben auch aus der Kleidersammlung der christlichen Ostmission. Auch hier wieder ein Pastor, der seine Kinder im Jugendzentrum, also im Tageszentrum, begeistern kann, mitreißen kann. Höchstwahrscheinlich hat er eine Frage gestellt, wie zum Beispiel, wo steht, dass Mose die Arche Noah gebaut hat, im Alten oder im Neuen Testament? Weiß das zufälligerweise jemand? Ihr wisst es nicht? Im Alten oder im Neuen Testament? Laut? Ganz genau, ganz genau. Aber die wissen das. Und deshalb sind alle Hände oben. Haha, es war Noah, es war Noah. Ich weiß es, bitte nimm mich dran, es war Noah. Und das sind unglaublich bedeutungsvolle Situationen für die Kinder in diesen Tageszentren. Zu wissen, ich weiß es, ich habe das gelernt, ich bekomme das mit hier in diesem Tageszentrum. Ja, was wäre, wenn wir diese Aktion Weihnachtspakete eben nicht hätten? Viele dieser Kinder würden wir nicht kennen. Viele dieser ehrenamtlichen Mitarbeiter würden wir nicht kennen. Viele Weihnachtspakete wären nicht aus der Schweiz in die Zielländer transportiert worden. Jetzt sind wir bei der großen Anzahl Weihnachtspakete, 117.050. Eine gewaltige Anzahl. Ich kann Ihnen garantieren, hier in diesem Saal, das genügt nicht. Also man brauchte mehr Raum. Und wenn wir diese transportieren, brauchen wir 38 Sattelschlepper, die die Schweiz verlassen und mit ihrer wertvollen Fracht in die Länder des ehemaligen Ostblocks fahren und dort verteilt werden. Ich habe versucht, dann auch diese Größe irgendwie so darzustellen, dass es einen Aha-Effekt gibt. Wenn wir hier in diesem Raum eine Person auserkoren würden und ihr die Aufgabe erteilen, bitte, packe alle Weihnachtspakete aus und sortiere die Dinge, die drin sind, also nicht einfach wegwerfen, sondern wirklich etwa so anschauen und einfach sortieren, dann hätte diese Person ungefähr für 2 Jahre Arbeit. Einfach, dass man mal merkt, wie viel Weihnachtspakete da zusammenkommen. Und noch einmal heruntergebrochen auf ein Weihnachtspaket. Mit einem Weihnachtspaket schenkt man einem Menschen Freude, Hoffnung, Wertschätzung und Liebe und letztendlich auch Mut für in eine bessere Zukunft. Wir besuchen jetzt eine Familie in Moldawien, die arm ist, wirklich sehr arm ist. Der Teppich der Armut ist sehr breit, sehr groß in Moldawien
Und immer wieder sehen wir Menschen, die unter diesem Teppich ein ganz armseliges Leben führen. Und das ist wichtig, dass wir diese besuchen können, dass wir ihnen wieder Hoffnung geben durch Weihnachtspakete, aber halt eben auch durch die Arbeit der christlichen Ostmission durch das Jahr hindurch. Das, was Sie hier sehen, ist übrigens auch die Wasserversorgung in den ländlichen Gebieten der Dörfer in Moldawien. Dieser Frau Holle Ziehbrunnen. Da haben sie einen Kessel dran, den lassen sie hinunter, dann kurbeln sie das Ganze rauf, schütten das Wasser in ihren Kübel und tragen ihn nach Hause. Diese Familie wohnt ganz nahe an der Wasserversorgung dieses Dorfes, nämlich in dem Haus dahinter. Und auch hier sehen Sie ihre Kinder am Aussuchen von Kleidern. Das machen die Kinder in Zusammenarbeit mit den Tageszentrumleitern, weil ihre Eltern entweder betrunken sind und sich nicht um ihre Kinder kümmern können, weil der Ehemann vielleicht oder ihr Vater an der Arbeit sucht und die Mutter keine Zeit hat für die Kinder. Und deshalb werden sie so ganz, ganz nah betreut durch die Mitarbeiter des Tageszentrums. Eben auch mit Basteln, mit Hausaufgabenhilfe, mit Möglichkeiten, Computeranwender zu werden und alles, was da noch dazu kommt. Einfach Dinge, die wichtig sind für ein zukünftiges Leben. Und wenn wir dann in diese Familie hineinkommen, Sie sehen hier die Mutter, sie ist Victoria, Vitali ist der Ehemann und dann sehen Sie Madalina, das ist das Mädchen in der Mitte des Bildes und Artyom ganz rechts in diesem Bild. Dann merkt man, dass das eine Familie ist, die wirklich große Herausforderungen hat. Das, was Sie hier sehen, ist ihr Zuhause. Und dieser Raum hier ist der Raum, den man bewohnen kann im Winter, weil nur in diesem Raum eben dieser Ofen steht. Und den können Sie beheizen, vorausgesetzt Sie haben Brennmaterial, Heizmaterial. Und wir wurden eingeladen, also wir sind vor ihrem Haus gestanden mit den Weihnachtspaketen und haben gefragt, ob wir diese Weihnachtspakete vielleicht drinnen verteilen können, weil es war ja auch etwas unfreundlich draußen. Und dann hat uns die Mutter gesagt, nein, das wäre ihr nicht recht, weil der Jüngste, also Artyom, hat Kratze. Das ist jetzt schwierig zu übersetzen auf Hochdeutsch. Das ist eine Hautkrankheit, eine ansteckbare Hautkrankheit und sie möchte nicht, dass wir angesteckt werden. Das kann gut sein, habe ich mir gedacht. Toll, ich möchte auch nicht angesteckt werden, aber es kann auch sein, dass die Mutter nicht gewollt hat, dass wir in dieses Haus hineinkommen, damit wir den Schmutz, den Dreck und diese Armut mitbekommen. Also haben wir draußen die Weihnachtspakete weitergegeben. Und auch hier, sobald das Kommando kommt, jetzt dürft ihr auspacken, jetzt dürft ihr eintauchen in euer Weihnachtspaket, ist die Freude der Kinder riesengroß. Und was wäre, wenn wir bringen die Weihnachtspakete nicht nur zu den Kindern, sondern eben auch zu erwachsenen Personen, die große Mühe haben, einen normalen Alltag zu gestalten. Auch zu ihm. Das ist ebenfalls ein Michael. Ich kann diesen Namen sehr gut behalten, weil mein Name ja auch Michael ist. Und er arbeitet noch in der Eisenbahngesellschaft, in der staatlichen Eisenbahngesellschaft von Moldawien. Deshalb das gelbe Abzeichen. Seine Frau ist vor ungefähr 2 Jahren verstorben. Er wohnt in einem ganz, ganz kleinen, in einer Zweizimmerwohnung, in einem Mehrfamilienhaus noch aus der Sowjetzeit. Und das Tolle daran ist, es ist nicht heizbar. Also es wäre heizbar, aber das Fernheizkraftwerk hat den Geist aufgegeben. Entweder konnten sie kein Gas einkaufen, weil es zu diesem Zeitpunkt recht teuer war, oder es hat einen technischen Defekt. Aber es ist seit ungefähr 3 Wochen 14 Grad warm in seiner Wohnung. Deshalb trägt er auch Mütze und eine warme Jacke. Auch er ist jemand, der arm ist. Er arbeitet zwar, und er arbeitet, weil er mit dem Pensionsgeld nicht klarkommt. Es ist viel zu wenig. Deshalb arbeitet er noch in der Eisenbahnstation vor Ort. Er hat aber seit 6 Monaten keinen Lohn mehr bekommen.
Und dann fragen wir, ja, wieso arbeitest du dann noch? Ich hätte aufgehört. Und dann hat er gesagt, wenn er jetzt aufhört, dann haben Sie sofort einen neuen. Und wenn Sie dann wieder mal in der Lage sind, einen Lohn zu zahlen, dann bekommt er seinen nicht mehr, sondern der neue Mitarbeiter. Also es ist immens wichtig, dort zu bleiben und zu hoffen, dass der Zahltag irgendwann mal wieder eintrifft. Das müssen Sie sich vorstellen. Sie haben kein Geld, Sie haben kein Sparkonto, wo Sie etwas ansparen konnten. Wie überlebt man da? Und deshalb bekommt auch Michael regelmäßig Lebensmittel von uns. Heizmaterial hatte keinen großen Sinn, weil er keinen Ofen hat, sondern eben angeschlossen ist an der Fernwärme. Etwas, was ganz toll ist, auch hier sehen Sie ein schon geöffnetes Weihnachtspaket. Die Jugendlichen in dieser Gemeinde, die in das Tageszentrum gehen, haben den Auftrag bekommen, besucht bitte die älteren Menschen und bringt ihnen die Lebensmittelpakete und verbringt Zeit mit ihnen, wie zum Beispiel eben dieser junge Mann oder die junge Dame im Hintergrund. Ich habe mir dann erlaubt, nachzuhaken und zu fragen, ist es nicht unglaublich langweilig, mit alten Menschen zu reden? Und dann hat dieser Junge und übrigens die anderen, die wir begleiten durften, auch gesagt, nein, das ist hochspannend, weil diese Menschen, die kennen noch die Sowjetunion. Also die wissen noch alles über Kommunismus, Sozialismus, diese hier nicht. Und von diesen älteren Menschen zu lernen, das sei enorm wichtig und unglaublich spannend. Auch diese Frau, bettlägerig, das ist Tanja. Sie ist krebskrank, sie ist blind, sie hat Diabetes und vor kurzem einen recht großen operativen Eingriff gehabt. Und dann habe ich so mir überlegt, ja, was wartet überhaupt noch auf sie in ihrem Leben? Und habe das gefragt. Und sie hat gesagt, ja, ich bin einfach dankbar, dass es mir so gut geht. Ich habe jetzt noch ein Weihnachtspaket bekommen. Da wird mir mein Sohn viele ganz tolle Sachen kochen können. Und dasselbe auch von Michael, den wir vorher kennengelernt haben. Ich bin dankbar, dass ich eine Wohnung habe. Ich bin dankbar für meinen Sohn. Ich bin dankbar für den Radio, mit dem ich Nachrichten hören kann. Ich bin für vieles dankbar. Für vieles, weil es mir so gut geht. Nach dieser Geschichte. Das hat mich sehr stark ins Nachdenken gebracht. Und ich denke auch, dass der Jahresvers, den wir bekommen haben für das Jahr 2025, prüft alles und behaltet das Gute, ist es sehr herausfordernd, wenn wir diese Bilder und diese Lebensgeschichten hören. Fällt Ihnen etwas auf hier auf dieser Folie? Da fehlt etwas, oder? Genau. Sie wissen alle, da fehlt etwas, das ist Ihnen aufgefallen. Und ich habe mir erlaubt, das genau so hinzuschreiben, weil wir haben Weihnachtspakete gebracht und Menschen beschenkt und diese Menschen beschenken uns mit ihren Lebensgeschichten. Tanja und Michael waren trotz ihren schwierigen Lebensumständen dankbar. Dankbar für das, was sie haben, für das, was ihnen das Leben noch möglich macht. Und ich weiß, dass wenn ich zu Hause unter der Dusche stehe und dann kommt überhaupt kein warmes Wasser mehr, dann bin ich nicht dankbar für die Wohnung, die wir haben und für eine warme Wohnung, die wir haben, sondern ich bin hässig. Und zwar, weil wir kein warmes Wasser haben, wenn ich unter der Dusche stehe. Und ich möchte Sie einladen, vielleicht die Sichtweise auch hier in der Schweiz ein wenig zu ändern, indem dass wir wahrnehmen, wo dass wir zu Hause sind, wie reich, dass wir beschenkt sind und dass es auch Dinge gibt, über die wir großzügig hinwegsehen könnten, so kleine Sachen. Ich weiß, das ist nicht einfach, das ist schwierig. Ich glaube manchmal sogar, ich bin der Erfinder des Jammerns und des Unglücklichseins. Dabei hat uns Gott mit so vielen tollen Sachen beschenkt. Und diesen Blick, das wünsche ich mir, diesen Blick mitzunehmen, dankbar zu sein für all das, was wir hier haben, für all das, was wir hier genießen, das wünsche ich Ihnen, indem Sie dann nach dem Gottesdienst durch diese Türe hinausgehen in ein dankbares Leben. Ja, was wäre, wenn? Das hier ist eine der letzten Geschichten, die wir hören
Pavel. Und das, was ich jetzt erzähle, ist nicht irgendwie gedichtet oder ganz brutal zusammengestellt. Das ist das Leben von Pavel, diesem 18-jährigen jungen Mann. Er wurde in einer Familie geboren, Vater, Mutter. Und als er da war, hat sich der Vater irgendwann mal verabschiedet, weil er das Gefühl hatte, Verantwortung für ein Kind und für eine Frau, das ist jetzt doch nicht das, was er sich vorgestellt hat. Und das ist für eine Frau ganz, ganz schwierig, Arbeit zu finden in Moldawien. Für eine alleinerziehende Frau ein Ding der Unmöglichkeit. Also hat sie sich überlegt, ich suche mir wieder einen Mann. Und dann kann der arbeiten und ich bleibe zu Hause beim Kind. Und sie hat tatsächlich einen Mann gefunden, sie haben sich lieb bekommen, sie haben geheiratet und mit der Zeit sind noch einige Kinder hinzugekommen, also Stiefbrüder und Stiefschwestern für Pavel. Eine Aussage, die mich enorm betroffen gemacht hat, war, dass Pavel gesagt hat, es gibt viele Väter, es gibt auch viele Mütter in Moldawien, die lieben ihre Kinder nicht. Die sind halt einfach da, die Kinder. Aber sein Stiefvater, der hat ihn gehasst, und zwar abgrundtief gehasst. Und das hat gegipfelt in eine Situation, in der er den Stiefsohn, also Pavel, genommen hat, der Stiefvater, und dann an die Wand geschleudert hat mit ganzer Kraft. Er ist runtergefallen und hat sich den Arm gebrochen. Und dann hat die Mutter gefragt, ja, was da passiert ist. Und Pavel hat Angst gehabt, den Stiefvater zu verraten, und hat gesagt, ich bin herumgerannt und bin umgefallen, habe mir den Arm gebrochen. Mit der Zeit aber hat die Mutter gemerkt, dass da irgendetwas nicht ganz in Ordnung ist. Sie musste aber ihr Denken auch überwinden. Sie hat gedacht, nämlich Männer sind so, Väter sind so in Moldawien. Das ist der normale Zustand, dass sie ihre Kinder schlagen, dass sie ihre Kinder quälen. Das ist überall so. Und das war auch ein Zeitpunkt, in dem Pavel gesagt hat, ich habe gemerkt, ich bin allein. Meine Mutter hilft mir nicht, mein Stiefvater plagt mich, ich bin wirklich allein. Es hat eine Situation gegeben, da kam Pavel nach Hause, ein Riesengeschrei rund um das Haus herum, und dann hat er gesehen, wie der Stiefvater mit einem Benzinkanister um das Haus gegangen ist und das Haus anzünden wollte, mit der Familie im Haus. Er ist zur Polizei gerannt und der Stiefvater wurde eingesperrt. Es hat keine Toten gegeben, der Stiefvater war weg, und Pavel hat uns gesagt, das war das allererste Mal in seinem ganzen Leben, dass er sich frei gefühlt hat, dass er gewusst hat, ein großes Problem in meinem Leben ist weg. Er hat viele Schulstunden verpasst, weil der Stiefvater ihn zu Hause wollte, für im Garten mitzuhelfen. Diese Schulstunden hat er alle aufgearbeitet im Tageszentrum von uns, in der Hausaufgabenhilfe. Er wurde angespornt, er wurde motiviert zu tun, zu lernen. Und mit 18 hat er eine Ausbildung begonnen als Imker. Der Imker, den Sie hier sehen, das ist auch ein Pastor, und der hat ihn mitgenommen in die ganze Bienenzüchterei, in die Honiggewinnung, einfach alles, was ein Imker wissen muss. Pavel hat uns gesagt, das war unglaublich spannend. Ich habe über Bienen überhaupt nichts gewusst. Jetzt kann ich Honig ernten. Und er hat uns gesagt, Honig ernten, Honig verkaufen, das ist ein Beruf. Ich werde nie viel Geld verdienen, aber es schafft mir die Möglichkeit, eine Familie zu ernähren. Meine Frau, meine Kinder. Erzähl den Menschen, dass sie sich nicht vorstellen können, was das für mich bedeutet, eine Zukunft zu haben. Und ganz wichtig, in Moldawien immer ein Diplom, ein Zertifikat, das man vorweisen kann. Das ist immer ganz, ganz wichtig. Auch für Pavel. Den allerletzten Besuch, den wir machen heute Morgen, ist bei Paula. Auch sie hat ein Weihnachtspaket bekommen. Auch sie hat es nach Hause getragen in ihre Familie, wo auch der Bruder und die jüngere Schwester ihre Weihnachtspakete aufgemacht haben, eingetaucht sind, Plüschtiere gezeigt haben, Schokolade, Zahnpasta, Zahnbürste, einfach froh und glücklich waren über ihr Weihnachtspaket. Und das sind so Dinge, die man immer etwas zwischen den Zeilen lesen muss. Sie hält eine Schere in der Hand. Für uns nichts Außergewöhnliches. Normalerweise macht man ein Weihnachtspaket mit einer Schere oder einem scharfen Messer auf.
Aber wenn wir zu Hause keine Schere haben und auch keine Schere in der Schule vorhanden ist, ist es für ein Kind nicht möglich zu wissen, wie man mit einer Schere umgeht. Im Tageszentrum, bei diesen ganzen Bastelarbeiten, sind Scheren da. Also lernt man, wie man eine Schere gebrauchen kann, auch um ihr Weihnachtspaket aufzutun. Bilder, die jetzt kommen, die mir in der Seele gut tun. Paula war, als sie in das Tageszentrum gekommen ist, unglaublich scheu. Sie saß in einer Ecke und hat sich nicht geäußert. Sie hat einfach gewartet. Sie hat Angst gehabt, irgendetwas zu sagen, weil sie das Gefühl hatte, ui, das könnte falsch sein. In diesen 2 Jahren hat sie so viel Selbstbewusstsein getankt. Sie hat Freundinnen gefunden, mit denen sie auch durch den Tag hindurch, in den freien Tagen, spielen kann. Und was ganz, ganz toll ist an diesen Bildern, man sieht, was für einen Spaß, was für eine Freude sie hier am Mittagstisch hat. Und wenn Sie denken, das kann man nicht toppen, doch, das kann man. Einfach wirklich ganz schöne, ganz tolle Bilder, wenn man weiß, wie das Paula gelebt hat vorher. Was wäre, wenn wir diese Tageszentren nicht in Moldawien hätten? Das sind überall Standorte der Tageszentren. Wir betreuen ungefähr 3600 Kinder jeden Tag in Moldawien und sind jetzt dabei, auch für Jugendliche Lernmöglichkeiten für einen Beruf aufzubauen. Und zwar in verschiedenen Berufen. Das kann sein aus Coiffeuse oder Coiffeur, das kann sein im Gemüsebau, das kann sein in der Imkerei, wie wir das kennengelernt haben. Also überall suchen wir Betreuer, Betreuerinnen, die Jugendlichen etwas mitgeben können, um ihre Zukunft selber gestalten zu können. Jetzt wäre die Zeit für die musikalische Untermalung. Genau. Und was mich ganz schön, also wirklich toll ist, die werden angelernt von hochmotivierten ehrenamtlichen Mitarbeitern. Und die können etwas. Und dieses Können vermitteln sie weiter diesen Jugendlichen. Und wenn diese Jugendlichen beginnen, selbstständig zu arbeiten und etwas Schönes gestalten können, wie hier zum Beispiel diese Gebinde, die sie für ein Hochzeitsfest gebunden haben, dann spürt man, dass das für sie wichtig ist, weil sie wissen, ich kann das. Ich werde das weiter ausbauen und es wird mir ermöglichen, eine gute Zukunft zu haben. Ganz zum Schluss, es ist schrecklich, hat ein Mitarbeiter von uns gesagt in einem Interview, wenn ein Mensch aufgibt. Er verliert damit alle Chancen, alle Möglichkeiten, allen Antrieb für eine bessere Zukunft. Und es ist deshalb wichtig, dass wir ihnen jetzt helfen können, den Kindern und wenn möglich auch noch den Erwachsenen. Ich habe hinten einen Büchertisch aufstellen dürfen. Es liegen dort verschiedene Listen auf, in denen Sie Ihren Namen eintragen können. Die Liste mit dem Signet Hören bedeutet, dass wir unsere Hauszeitschrift, unsere Missionszeitschrift Ostvision Ihnen einmal monatlich gratis zusenden dürfen, sodass Sie verbunden sind mit unseren Projekten, mit unseren Mitarbeitern vor Ort und mitbekommen, wie dass wir arbeiten und dass Sie ein Teil der COM, der christlichen Ostmission-Familie, werden dürfen. Es gibt eine zweite Liste, die ist mit dem Signet Thun geschmückt. Da müssen Sie aufpassen. Es gibt genau 2 Listen, nämlich eine Liste für Wir Kinder von Moldawien und die andere Liste für die Aktion Weihnachtspakete. Wenn Sie sich da eintragen, dann hätten Sie ein Ja für eine Patenschaft. Ich möchte betonen, es ist nicht teilsnotwendig, eine Patenschaft abzuschließen bei der christlichen Ostmission, aber es hilft uns, längerfristig zu planen und den Mitarbeitern zu sagen, geht, tut, wir haben das Budget für dieses Jahr, helft den Kindern für eine bessere Zukunft. Werben, es gibt auch ein Buch von der Asche zur Blüte, es gibt sogar Zeltli. Okay, die Sie mitnehmen können, sind Zeltli aus Moldawien. Sie dürfen herzhaft zugreifen, hat noch nie jemand Bauchweh oder Durchfall bekommen. Sie sind absolut genießbar. Bitte bedienen Sie sich an diesem Büchertisch.
Letztendlich geht es in unseren Projekten immer um genau diese Aussage. Das ist die Aussage einer Frau, die wir aus der Zwangsprostitution befreien durften, begleiten durften in ein besseres Leben. Sie hat uns gesagt, ihr, und mit ihr meine ich wir haben ihr die Chance gegeben, die Frau zu werden, die sie heute ist. Ganz ein herzliches Dankeschön für Ihr interessiertes Zuhören und die reiche Geduld, die Sie bewiesen haben. Ich wünsche Ihnen von Herzen alles Gute und Gottes Segen. Danke für Ihr Mithelfen bei der Aktion Weihnachtspaket.